So, gute Tag. Ich melde mich da zurück mit einem neuen Game, wo ich jetzt gerade starten, und zwar Hitman Absolution. Ich hoffe, ich habe die Audio und die Video, also Grafikoptionen richtig eingestellt, weil ich habe vorher gemerkt, wenn das Aufnahmeprogramm im Hintergrund läuft, kommt es nicht so gut. Ja, ich habe da noch ein kleines Zeitproblem, und zwar habe ich vorher eine Testaufnahme gemacht und die Testaufnahme ist im letzten Moment 2 Stunden lang geworden. Und darum habe ich da irgendwo auf meinem Smartphone, ich werde keine Marke nennen, habe ich gemeint, ich hätte eine App, jawohl. Damit ich da eine einigermaßen gute Länge kann reinbringen kann, nicht, dass wir dann da plötzlich Videos von 3-4 Stunden drin haben, wo ich dann komisch muss zusammenschneiden. Also zuerst einmal, ich werde jetzt das Game mal starten und sobald wir den ersten Auftrag angenommen haben, fängt die Zeit an zu laufen. Also, wir sehen uns gerade. Ich hoffe, der Titel wird euch gefallen. Es gibt zwar schon ein paar Let's Plays von dem Titel, aber naja. Und denke, ich mache selber mal einen. Ich bin jetzt, glaube ich, schon auf Spielen gegangen, oder? Hallo? Jahrelang war Diana Burnwood mein Handler innerhalb der Agency. Sie lieferte Informationen und stand für Diskretion. Und ich für Perfektion. Wir haben uns vertraut. Dann, am 10. August, zwang Diana die Agency in die Knie. Sie löschte alle Konten, kappte alle Kommunikationswege, ließ die Agenten auffliegen und nutzte das Chaos, um unterzutauchen. Nun hat die neu formierte Agency sie aufgespürt und mir den Auftrag erteilt. Eines Tages werde ich das alles vergessen haben. Aber bis dahin mache ich meinen Job. Ja, wir schlüpfen die Rolle von dem reizenden Herr. Sie redet ständig von ihm. Und ich werde jetzt so ein neues Spiel starten. Ja, das interessiert mich wenig. Ich denke, ich werde es normales machen. Oh, jetzt muss ich schnell nüssen. Einen Moment schnell. Ja, ich habe schnell das Headset müssen absetzen, weil sonst wäre euch jetzt gerade der Trommelfell platzt. Eben, wir starten das neue Spiel. Ich werde es jetzt mal auf normal lassen, weil ich habe es schon lange nicht mehr gespielt. Ich habe es zwar schon 2-3 Mal durchgespielt, aber es ist schon lange her. Ich muss zuerst mit der Steuerung wieder klarkommen. Vielleicht zu einem späteren Zeitpunkt werde ich dann in Schwierig oder Experten starten, weil wie ihr sehen könnt, habe ich da Purist schon freigeschaltet. Weil ich schon auf, glaub, Schwierig oder Experten durchgespielt habe. Ich weiss jetzt nicht mehr so recht. Wir machen das jetzt einfach mal und ich glaube, es kommt dann nachher nochmal ein Video. In dieser Zeit bin ich natürlich ruhig. Und ja, wir sehen uns, sobald das Game anfängt. Nein, nicht zurück eigentlich. Ich wollte eigentlich wählen, genau. So. Hör mir zu. Du musst jetzt ganz tapfer sein. Ein Mann wird kommen und dich holen. Ich kann nicht mitkommen. Es muss so sein. Dieser Mann ist anders. Er wird dich beschützen. Beurteile ihn nicht danach, was er tun wird. Tut mir leid. Vielleicht wirst du es eines Tages verstehen. 47. Hier ist Benjamin Travis. Wir haben das Geld jetzt überwiesen. Willkommen in Chicago. Es freut mich, dass Sie die Sache übernehmen, 47. So etwas ist nie leicht, aber Diana Burnwoods Verrat muss bestraft werden. Ich würde ja ein Team schicken, aber für diesen Job braucht man ein Skalpell, keinen Hammer. Sie müssen nichts erklären. In Ordnung. Viel Glück, 47. Sir. Ja, es ist ein Eiswagen. Ja, ich weiß. Ich schicke ihn weg. Hey, verschwinden Sie. Wir brauchen nichts. Was ist mit Ihrem Partner? Welcher Partner? Bei diesem Auftrag werden wichtige Spielelemente markiert. Regel Nummer 1. Töten Sie diskret und lassen Sie sich nicht erwischen. Sehen wir uns jetzt die Oberfläche an. Der blaue Balken links unten zeigt Ihre Gesundheit an. Daneben sehen Sie Ihr Radar. Benutzen Sie es, um Gegner, Ziele und Ausgänge im Auge zu behalten. In der unteren rechten Ecke sehen Sie, welche Waffe Sie ausgewählt haben und ob sie zu sehen ist. Der gelbe Balken neben der Waffe zeigt den verfügbaren Instinkt an. Ist der Balken leer, können Sie keine Instinktfähigkeiten einsetzen. Laut ICA-Abteilungsleiter Benjamin Trapp. So, also, da sind wir jetzt. Wir sind der reizende Herr da, der Mr. 47. So sieht er von vorne aus, so sieht er von hinten aus. Von hinten werden wir ihn wahrscheinlich am meisten sehen. Wir sind da gerade in einem Tutorial. Und die wird jetzt ein bisschen dazwischen schnurren und ich habe leider schon... Sie betreten einen abgesperrten Bereich. Ja, Wenn der ich Wachmann weiß. Sie sieht, verhaftet er Sie. Versuchen Sie also unbemerkt an ihm vorbeizuschlüpfen. Nähern Sie sich der Deckung vor ihm. Hier ist 4. Wir brauchen Sicherheitssysteme am Mauereingang. Kameras, Bewegungsmelder. Ein paar dieser Setzen Sie neuen gefundene Gegenstände als Nahkampfwaffen ein oder lenken Sie Ihre Gegner damit ab. Werfen Sie den Schraubenschlüssel auf die Eimer, um die Wache abzulenken. Um diese Einführung optimal zu nutzen, bleiben Sie unerkannt und töten Sie möglichst diskret. Das werde ich natürlich nicht machen. Ich habe da meinen ganz eigenen Spielstil. Die Leiche ist jetzt versteckt. Im Container ist noch Platz für eine weitere Leiche oder sie selbst. Und zwar, ziemlich unkonventionell. Mein Spielstil beinhaltet sehr viel Mord. Sauberer Kill. Vergessen Ja, Sie ich nicht, die weiß. Leiche zu verstecken. Herumliegende Leichen alarmieren ihre Feinde. So. Da hat's einen Kontrollpunkt, den Sie werde ich jetzt haben mal einen aktivieren. Ich habe Kontrollpunkt das zwar aktiviert. noch nie Wenn Sie gebraucht bis jetzt, sterben aber, oder neu beginnen, starten Sie an dieser Position. Schalten Sie den Wachmann vor Ihnen mit der Aber unser Job Klavierseite wäre aus. wesentlich einfacher, wenn wir wüssten, was hier läuft. Over and out. So cool. Sauberer Kill. Mit der Klavierseite können Sie Ihr Opfer sofort wegschleifen. Okay. So, zack, weg mit dir. Den brauchen wir jetzt nicht mehr. Jetzt, dort ist einer, dort ist einer, dort ist einer und da kommt jetzt gerade einer. Und auf den werde ich mich jetzt mal konzentrieren. Mit Leertasten kann man sich da irgendwie andingsen. Gut, vielleicht kommt er ja nicht. Gehen wir ihm doch ein bisschen entgegen. Sauberer Kill. Vergessen Sie nicht, die Leiche zu verstecken. Herumliegende Leichen alarmieren Ihre Feinde. Ja. Was auch immer. Ich mache jetzt das mit dem Gegner entsorgen. Weil ich nachher ein wenig Probleme habe. Übrigens habe ich vergessen, die Zeit zu starten. Also aber jetzt mal eine halbe Stunde. Sehr wahrscheinlich wird es eh noch länger gehen. Weil das ja das Einführungslevel ist. So, jetzt mal Dank schauen, wie seiner die da schauen. Ausbildung entgeht Agent 47 in seiner Umgebung so gut wie nichts. Gleich bemerkt sie jemand. Die Aufmerksamkeitsanzeige zeigt an, aus welcher Richtung Gefahr droht. Versuchen Sie, unerkannt zu entkommen. So, der sieht nichts dort, das finde ich schon mal positiv. Der sollte eigentlich auch alleine genommen sein da. Ja, ich meine, ohne Morden macht das Spiel doch gar keinen Spaß irgendwo durch. Also ich meine, hallo? Für das ist das Game da. Nicht? Sonst habe ich irgendwie das Spielprinzip von dem Game nicht verstanden. Benutzen Sie Ihren Instinkt oder das Radar, um den Ausgang zu finden. Benutzen Sie Ihren Instinkt, um die Bewegungen des Feindes vorherzusehen. Besonders mies drauf. Der Job ist ungefähr so Also spannend wie Instinkt Farbe macht man beim glaub ich mit Trocknen Control. zuzusehen. Genau. Aber wenigstens ist Die das Wache Essen ist gut. unterwegs zur Brüstung und kommt nicht an sie heran. Waffen mit Klingen und Spitzen können mit tödlicher Wirkung geworfen oder zur Ablenkung benutzt werden. Konzentrieren Sie sich auf ein Ziel. Sauberer Kill. Sie können die Leiche über die Brüstung werfen. Ich könnte, wenn ich möchte, ja. Der muss jetzt. Und tschüss. Ja, nehmen wir Ihre mal mit. aktuelle Waffe hat keinen Schalldämpfer und könnte Ihre Gegner alarmieren. Wieso benutzen Sie nicht Ihre schallgedämpften Silverballer? So. Wollen wir Sie uns sind verkleiden? jetzt als Wachmann verkleidet und dürfen sich in den Außenbereichen frei bewegen. Denken Sie daran, dass andere Wachen Sie durchschauen, wenn Sie ihnen zu nahe kommen. Also wahren Sie besser Distanz. Ach, machen wir doch das als Purist. Nein, machen wir es nicht als Purist, das gibt die zu viel Aufwand. Um unbemerkt in das Gewächshaus zu kommen, brauchen Sie eine Verkleidung. Wenn Sie das Gewächshaus betreten, kommen Sie dem Wachmann sehr nahe. Falls er misstrauisch wird, können Sie ihn mit Ihrem Instinkt austricksen. Nicht mal der Secret Service war so pingelig. Wovor hat die Frau Angst? Ach, ich mach doch das einfach auf meinen Stil. Mal schauen, sieht er mich, wenn ich mich wechsle. Ah, ich kann mich Sie sind jetzt als Gärtner verkleidet und dürfen sich im Gewächshausbereich frei bewegen. Denken Sie daran, dass andere Gärtner Sie durchschauen, wenn Sie ihnen zu nahe kommen. Also wahren Sie besser Distanz. Wenn Sie das Gewächshaus betreten, kommen Sie dem Gärtner sehr nahe. Falls er misstrauisch wird, können Sie ihn mit Ihrem Instinkt austricksen. Okay. Zielperson Ihre Tarnung ist Alles halb so wild. Ja, die schleppe ich jetzt einfach mal weg da. Ich schaue die in die andere Richtung dort. Und so viel ich weiss, kann man jetzt etwas Lustiges machen. Und zwar, man kann sie da in den Häcksler reinschmeißen, was ziemlich viel Spaß macht. Glaub's. Gehen wir mal probieren. Pipe. Der Container ist jetzt voll. Sie können keine weiteren Opfer mehr verstecken. Nicht sicher. So, da kommt der nächste. Zack, rein mit. Ah. Ups, auf den Knopf gekommen. Ja genau. Um sich zu entwaffnen, einfach mit der Maustaste eine drücken. So, und jetzt sind wir drinnen. Jetzt muss ich schnell schauen, da glaube ich, geht's durch. Die Wachen dort vorne werden keinen Verdacht schöpfen, aber sie sollten die Augen nach anderen Gärtnern offen halten. Soweit ich weiß, hat das Mädchen das Haus nicht verlassen, seit wir hier sind. Keine Schule, keine Freunde, die sie besuchen. Schon komisch, oder? Sorry, Es gibt Mann. natürlich Neue mehrere Regeln. Wege, Hier ist kein Zutritt, jeweils außer ein, für den Sicherheitsdienst. einen Weg frei zu machen. Die Wachen sind erledigt. Dadurch haben sie etwas Instinkt regeneriert. Wir überprüfen die Boote. So, Hey, es ist beinahe nötig. Okay. Jetzt haben wir das Problem. Nein, keins mehr. Mann, so einen Blick hätte ich Die zu Wachen Hause. sind beschäftigt. Sie haben die Wachen. Ausschalten oder umgehen. Ist das eine Frage? Ich glaube, wir wissen ja alle, was passiert. So. Jetzt ist da eine Kante. Wieso geht das jetzt nicht? Der Garten liegt hinter mir. Betrete jetzt das Anwesen. Jawohl. Nähere mich dem Ziel. Sorry. Gut. Dringen Sie in das Anwesen ein und töten Sie Diana Burnwood und Victoria. Bringen Sie zu mir. Sie liegt uns sehr am Herzen. Der Agency und mir. Was? Sie machen Witze. Sind Sie sicher? Es ist kein Prostatakrebs? Ja. Es ist kein Prostatakrebs. Du hast richtig gehört. Sie sind jetzt im Haus. Ihre Verkleidung dürfte bei den Anwesenwachen allerdings Verdacht erregen. Besorgen Sie sich also eine neue Verkleidung oder bleiben Sie unentdeckt. Ja, verkleiden. In der Verkleidung als Anwesenwache können Sie sich Und im los Inneren weiter. des Anwesens frei bewegen. Denken Sie daran, dass andere Anwesenwachen Oh, Sie das Messer. durchschauen, wenn Sie ihnen Ah. zu nahe kommen. Also Ich wahren Depp, Sie ich habe besser vergessen, das Distanz. Messer rauszunehmen. Jawohl. So, gehen wir mal hier. Da hinten sollte uns eigentlich nicht sehr viel überraschen. Da gibt's ja noch so ein kleines Zusatzspiel, wo man so gewisse Sachen muss finden. Zum Beispiel Sicherheitsmaßnahmen ausschalten. Also jetzt nicht hier in dem Fall, aber in anderen Levels dann kann man zum Beispiel Videokassetten klauen. Also das vielleicht da. Alles Gleiche. Gut. Ah, da genau. Beweismittel. Im Laufe des Spiels finden Sie Beweise. Wenn Sie durch diese Tür gehen, wird das Wertungssystem gestartet, das Ihre Spielweise überwacht und Ihre Fortschritte belohnt. Sie sehen es links oben. Natürlich bleibt es wie immer Ihnen überlassen, wie Sie Ihren Auftrag erledigen. Viel Glück. So, und ich würde jetzt mal meinen, da das ja das Intro ist und das Game eigentlich erst jetzt richtig anfängt, werde ich da jetzt das Spiel pausieren. Und das nächste Mal sehen wir uns an diesem Punkt wieder. Nein. Okay. Ich mache noch ein bisschen weiter. Ich mache noch ein bisschen weiter. Jetzt kommt dann gerade einer die Stege drauf. Sobald ich da ein bisschen vorlaufe. Genau. Klingt nach einer Teambesprechung im Wohnzimmer. Beeilen wir uns lieber. Der Boss wiederholt sich nicht gerne. Seit Jahrhunderten vom Yep. Benutzen Sie Ihren Instinkt, um interessante Objekte zu finden. Das Mädchen ist bis auf Weiteres in seinem Zimmer. Für alle, die den Ablauf noch nicht kennen. Ich werde alle Sanktionen für beide Personen einen persönlichen Bewacher bestimmen. Niemand, ich wiederhole, niemand wird seine Teamperson während seiner Schicht So. Die Leiche ist jetzt versteckt. Im Container ist noch Platz für eine weitere Leiche oder sie selbst. Jetzt würde ich mal meinen, sehen wir uns beim nächsten Mal. Und bis dahin, macht's gut. Ciao zusammen.